geben wir zum Kontrakt. Da kommen den Marco Leardini, sein Kontrakt, den bis lo lebt. Marco Leardini hat sich ganz gut an seiner Equipe angefügt und hat gesagt, wir geben den Halle bis pensionsberechtigt wäre. Ich habe nicht viel geholfen mit den Drecksimmer, wie wir das neue Müllkonzept gemacht haben. Das war von den ganz guten Leuten. Das nicht, was geht, schwätzt für den Herrn Leardini die Favor zu geben für vom 1. Januar 2016 bis 27. Mai 2016 dann sein Ding fertig zu machen, dann die wohlverdienten Pensionen zu gehen. Wortmeldungen dazu. Das ist nicht der Fall. Die mit der Kurse bin ich im Handzeichen. Also, du dagegen? Enthalten das ist nicht der Fall. Merci. Konvention Kannerschloss, ukrainische Hilfe. Madame Petri, helfen. Merci, Herr Bürgermeister. Fondation Kannerschloss, die resiliiert, also Fondation Kannerschloss, die resiliiert Konvention mit der Gemeinde, die Zusammenarbeit mit ihrer älteren Schule favorisiert. Die Konvention, die wir 2015 gemacht gehen, ob hier dem Mond hin, die könnt auch lesen, dass wir nicht die einzige Gemeinde sind, wo die Konvention resiliiert wird. Es ist aber nicht so, dass du durch die Konferenzen, die stattfinden, dass die nicht mehr können gemacht werden. Es geht dann eben direkt auch zwischen der Gemeinde an den jeweiligen Intervenanten kann das da gemacht werden. Wir hatten letztes Jahr eine Konferenz über die Regeln der Grenzen an der Erziehung. Die war gut besicht und das ist auch politische Willen, dass wir trotzdem noch weiter so Konferenzen können anbieten. Merci, Madame Petri. Wortmeldungen zu dem Dossier nicht der Fall. Darf nicht weiter. Ich wollte just holen, wir stehen daran, dass Sie festgestellt haben, dass viele Aktivitäten direkt mit den Partenaire machen, das ist, dass der Intervenant ist. Ja. Das sind Partenaire in der Gemeinde, die alle Partenaire. Nein, das ist für allem über das Komitee d'école gelaufen, die, ja. Okay, mal durchforsten also die Struktur, die brauchen nicht zu civil, dann den Kontakt direkt an Zug gemacht wird, aber nicht in der Prestation ändern. Die mit der Kurse bin ich im Handzeichen, also wenn du dagegen, dann enthält sich, das ist nicht der Fall. Merci auch dafür. Dann haben wir ein Kontrakt mit der Firma EMB für Alarm Incendie an den Schulen zu supervisieren. Das ist ein Kontrakt d'entretien obligatoire, d'entretien präventiv, und das möchte eine Intervention am Jahr während der Frühstvakanz. Schon fand das eigentlich Intervention bei Sonder mit 6.810 € Hochtax, weil sich gewäscht hat und ich als dem Sicherheitsdelegierten angerufen und gefragt, ob das der normalen Tarif wäre. Sie sind 80% mehr billig wie den Kontrakt, die für den Ruf war. Das war ein anderer Prestataire. An die Anlagen mussten alle Jahre einmal geguckt gehen. Das ist eine Obligation, die wir haben. Und dafür gebe ich dem Konzert proposieren, den Kontrakt d'entretien dann zu stimmen. Wortmeldungen dazu? Nein? Die mit der Kurse bin ich mit Handzeichen. Sind du dagegen? Wir sind am Gang, auf die 90% zu kommen, die in der Trommel angeschwärzt wird.